In diesem Video sprechen wir darüber, was ein Grafikdesigner alles lernen muss. Es ist so eine Sache, ne? Grafikdesign, ja, ich will nicht sagen, es ist schwammig, das ist es nämlich gar nicht. Aber dennoch, ein Grafikdesigner muss definitiv eine Menge Wissen haben, um hinterher als Grafikdesigner auch arbeiten zu können, ne? Es ist nicht umsonst ein Universitätsstudiengang. Und es ist ein verdammt harter Studiengang, wenn man betrachtet, dass man, um überhaupt angenommen zu werden, schon eine komplette Mappe haben muss, die man einreicht und die dann bewertet wird, ob man überhaupt gut genug ist, um für das Studium angenommen zu werden. Jetzt, bevor du jetzt denkst, ach nee, das kriege ich nie hin und will ich jetzt auch gar nicht mehr, bitte nicht alles zuklappen und sagen, das lerne ich eh nie. Weil du hast auch absolut die Möglichkeit, das selbst zu lernen. Es ist kein Hexenwerk, was wir hier machen. Und es gibt diese Grundlagen, die sind eigentlich in jedem Grafikdesign-Kurs, den du bekommen kannst, die gleichen. Und genau das will ich dir heute zeigen. Es ist gar nicht so schwer, als Grafikdesigner zu werden, wenn du es denn noch nicht bist. Oder du bist bereits auf dem Weg zu einem guten Grafikdesigner, aber hast noch nicht alles erwischt, was man dafür können muss. Und auch das werden wir heute abdecken und uns genau ansehen, was du denn genau können musst, um letztendlich Grafikdesigner zu werden. Dazu gehen wir einmal an den Rechner und ich zeige dir ein paar Beispiele von Lehrern sozusagen, die Grafikdesign unterrichten und welche Themen die haben. Und du wirst sehen, dass sich die Themen immer alle überschneiden und daraus kannst du dann erkennen, was du wissen musst, damit du ein richtig guter Grafikdesigner wirst. Okay, ich habe jetzt einmal ein paar rausgesucht. Das ist zum einen einmal die Lindsay Marsh. Das ist eine sehr bekannte Grafikdesignerin, die auch online unterrichtet und die möchte ich dir einmal vorstellen. Dann möchte ich dir einmal vorstellen, wo du ihre Kurse anschauen kannst. Und dann möchte ich einmal so ein ganz klassisches Medium nehmen, nämlich ein Buch, wo du dann auch gucken kannst, was du als Grafikdesigner eigentlich wissen musst. Es ist ja so eine Sache mit den Online-Kursen. Wir sind da ja alle noch nicht so ganz, wir sind noch nicht used to, ne? Also es ist halt alles immer noch so ein bisschen fremd, ne? Also Online-Kurse sind für uns ja mehr ein netter Zeitvertreib als eine wirkliche Möglichkeit zu lernen. In den Staaten ist das anders. Da kann man mittlerweile komplett sein Studium online ablegen. Und auch hier in Deutschland sind wir schon langsam in diese Richtung vorgedrungen. Und es gibt Online-Studiengänge, die man machen kann. Auch an richtigen, in Anführungsstrichen, richtigen Universitäten, wo du dann einen richtigen Studienabschluss hast. Deswegen, es ist schon fast oder mittlerweile alles machbar. Bitte also nicht online direkt verteufeln, sondern einfach einmal offen sein für diese neuen Möglichkeiten zu lernen. Also, hier ist die Lindsay Marsh. Als ich mir überlegt habe, was man denn alles so können und wissen muss als Grafikdesigner, bin ich irgendwann über sie gestolpert. Ich bin über einige Grafikdesigner gestolpert, aber ich finde, dass sie sehr fundiertes Wissen hat auf der einen Seite, auf der anderen Seite auch ganz, ganz viel aus der Praxis berichten kann, weil sie ganz lange als Grafikdesignerin schon arbeitet. Und das finde ich eigentlich sehr schön, und die Bewertungen hier, die sprechen auch für sich, ne? Wenn du einmal guckst, die Lindsay ist auf Udemy, die hat über 200.000 Studenten und die haben ihr über 54.000 Bewertungen hinterlassen und das ist natürlich auch schon eine Hausnummer, ne? Und wenn du hier mal guckst, die Bewertungen für ihre Kurse, die bewegen sich zu 4,5, 4,6, 4,7, also Richtung 5, also die Bestbewertung von so vielen Menschen, dann kann man eigentlich davon ausgehen, dass die Kurse auch gut sind. Ich habe mir davon einige gekauft, um mal reinzuschnuppern, um mal zu gucken, was da so im Angebot ist, was man eigentlich denn jetzt genau wissen muss als Grafikdesigner. Ich selber habe studiert, ich habe Kunst studiert und da gibt es natürlich viele Aspekte, die bereits abgedeckt sind, aber einige eben auch noch nicht, ne? Und einige, da kann man vielleicht noch mal das eine oder andere mehr lernen. Und als ich dann später umgeschwenkt habe und bin vom Lehramtsstudium Kunst zum Webdesign rüber gewechselt, Webdesign gehört zum Grafikdesign, da musste man halt noch einige Sachen lernen, noch einiges Wissen anhäufen sozusagen, um dann diesen Beruf ausüben zu können.
Ich zeige dir jetzt hier einmal meine beiden Lieblingskurse für Einsteiger. Das ist einmal The Complete Graphic Design Theory for Beginners Course. Und das ist ganz wichtig. Also Grafikdesign besteht auf der einen Seite aus der Theorie und auf der anderen aus Praxis. Zu der Theorie gehören zum Beispiel Farben, die gehört die Typografie zu, da gehört das Wissen zu, wie Formen, Farben, wie das alles wirkt, wie die Anordnung wirkt. Man muss ein Gefühl dafür bekommen, wie überhaupt Anordnung funktioniert. Und auf der anderen Seite gibt es die Praxis und die heißt, du brauchst ein Handwerkszeug, ne? Und in dem Fall sind das meistens die Adobe-Produkte wie Photoshop, wie InDesign und wie Illustrator, die da benutzt werden, um dir einfach Wissen beizubringen. Mittlerweile gibt es noch andere Programme, die man nutzen kann als Grafikdesigner und ist nicht mehr nur auf diese Adobe Suite angewiesen. Nichtsdestotrotz sind das die Industry Standards und ja, die werden immer wieder gelehrt. Wenn du so gar nichts von Adobe hältst, dann gibt es noch Affinity. Affinity Photo ist wie Photoshop, Affinity Designer ist wie Illustrator und Affinity Publisher ist wie InDesign. Nichtsdestotrotz haben die natürlich nicht alle Funktionen, die großen Brüder haben sozusagen. Ist aber auch normal, aber man kommt zum großen Teil ganz, ganz lange auch ohne aus. Deswegen, ja, das ist eine Möglichkeit. Ich will dir nur einmal zeigen, hier, was in dem Beginnerkurs drin ist und dann schauen wir uns einmal an, was in dem Kurs drin ist im praktischen Bereich und ja, dann kannst du schon einen ersten Eindruck, was du alles können musst als Grafikdesign. Also diese Kurse sind massiv, ja, die haben hier zum Beispiel 73 Lektionen, haben über 8 Stunden Inhalt und hier kannst du schon sehen, How to Become a Graphic Designer, Full Guide, ja. Das macht sie sehr schön. Dieses Video ist kostenlos. Ich hinterlasse dir in der Infobox den Link dahin. Kannst du dir einmal angucken. Das hat sie sehr schön aufbereitet, wie das denn aussieht, was man alles als Grafikdesigner wissen muss. Es geht nicht nur um Design und Designtheorie und Designpraxis. Es geht auch darum, dass du weißt, wie das Marketing funktioniert. Weil letztendlich willst du deinen Kunden im besten Licht darstellen, ne? Und willst ihm dabei helfen zu verkaufen. Ne? Also wenn dir jemand sagt, ich möchte ein Branding haben, dann musst du A, wissen, worum es geht, B, wie du das machst, C, wie du die Farben auswählst und D, musst du natürlich auch gucken, was der Kunde verkaufen will und wie du das, was er verkaufen will, ins richtige Licht trägst. Also hier haben wir einmal die Farbtheorie, dann haben wir hier die Typografie, dann haben wir Social Media Marketing, also Social Media Graphics. Das ist ja dann so eine Kombination aus den Farben und aus der Typografie. Ganz, ganz wichtig heutzutage. Du musst wissen, wie du die einzelnen Sachen erstellst für die sozialen Medien. Wird in deinem Beruf garantiert irgendwann ein Thema sein. Dann haben wir hier Fotografie. Auch die Fotografie gehört zum Grafikdesign dazu. Ist eine Teildisziplin des Grafikdesigns. Und natürlich kann man sich auch auf die Fotografie spezialisieren. Und wenige kommen darauf, dass ein Fotograf auch gleichzeitig ein Grafikdesigner ist, nicht wahr? Aber ja, das ist er. Die Fotografie gehört zum Grafikdesign dazu. Deswegen auch ganz wichtig, dass du hier lernst, wie du mit der Kamera umgehst, weil du wirst ganz, ganz häufig Fotos brauchen. Dann halt geht es auch das Layout, ne? Deswegen braucht man später InDesign, weil du musst vielleicht ein Magazincover erstellen oder halt auch da wieder geht es um die sozialen Medien. Ne? Und deswegen ist es schon gut, das zu wissen. Und dann haben wir hier Logo, Design und Branding. Ja, auch das, ne, was ich eben schon sagte, ist ganz, ganz wichtig, dass du weißt, wie du die Farben anwendest, wie du einer Firma einen Look and Feel gibst, ja, dass sie in einem bestimmten Licht dargestellt wird und damit dann auch ihre Produkte verkaufen kann. Gut, das wäre der Beginnerkurs und im Moment gibt es den für 19,99. Das ist immer wieder, ja, also normalerweise kostet der 119 Euro. Du siehst schon, Udemy fährt ganz häufig Rabatte und meine Empfehlung ist einfach, schau 1, 2, 3 Mal nach, bevor du für 119 Euro kaufst, weil es gibt den immer wieder für 19,99 in einem Monat bestimmt 2, 3 Mal. Ja. Schauen wir uns auch noch den weiterführenden Kurs an.
Graphic Design Masterclass, Learn Great Design. Und jetzt sagt sie hier Ultimate Graphic Design Course, which covers Photoshop, Illustrator and InDesign, Design Theory, Branding and Logo Design. Und das ist das, worüber wir gerade gesprochen haben. Wenn ich jetzt hier weiter runter scrolle, dann siehst du schon, hier ist alles drin. Ja, nicht nur wie man ein Grafikdesigner wird und die Design Theory, die hatten wir ja schon im Beginnerkurs auch, ist nochmal ein Stück weit Wiederholung, aber vieles ist auch wiederum neu, ne, was dich einfach ja ein bisschen weiterbildet noch in diese Richtung. Und dann kommen wir zu Photoshop, zu InDesign und auch zu Illustrator. Du siehst aber hier schon, Photoshop ist mit eines der wichtigsten Tools, die du beherrschen musst, um als Grafikdesigner Erfolg zu haben. Also ganz, ganz viele Abschnitte hier über Photoshop, dann kommt natürlich Illustrator und am Ende auch noch InDesign. Es ist ganz wichtig, sein Handwerkszeug zu beherrschen. Es ist das, wenn du Handwerker bist und du hast keine Ahnung, wie du eine Bohrmaschine bedienst, ja, oder was der Unterschied zwischen einer Schlagbohrmaschine und einem Akkuschrauber ist oder sowas, ja. Das funktioniert natürlich auch nicht. Deswegen musst du diese verschiedenen Werkzeuge einfach aus dem FF beherrschen, um ein guter Grafikdesigner zu sein und um auch Aufgaben umsetzen zu können. Ein letzter Hinweis, auch da findest du wieder den Link unten in der Infobox. Es gibt die ganzen Kurse von der Lindsay, gibt es auch auf Skillshare. Dort kannst du sie dir auch ansehen. Vielleicht der einzige Nachteil, den es hier gibt, ist, die Kurse sind natürlich auf Englisch. Ja? Dennoch, du kannst dir den völlig kostenlos über meinen Link ansehen. Ich bin dort auch Lehrer und deswegen kann ich dir einen Monat kostenlos Skillshare geben. Das heißt, du kannst dir einen Monat alle Kurse, die es dort gibt, kostenlos angucken. Und das wiederum ist natürlich eine gute Sache, je nachdem, wie lange du dort bleiben möchtest. Aber du kannst schon mal reinschnuppern. Wenn du bei Udemy dagegen die 20 € ausgibst oder was auch immer der Kurs gerade kostet, dann ist er für immer dein. Du kannst ihn gucken, wann du willst. Bei Skillshare bezahlst du monatlich und dementsprechend, ja, ist es vielleicht nicht für jeden immer eine Lösung, je nachdem, wie schnell man da voranschreiten möchte. Es gibt natürlich auch noch eine deutsche Lösung und die will ich dir hier auch nicht vorenthalten. Und zwar gibt es hier ein klasse Buch, das heißt Grafik und Gestaltung, Design und Mediengestaltung von A bis Z. Und es ist wirklich von A bis Z. Es ist so ein dicker Schmöker. Es sind ganz viele 100 Seiten, ne? In dem Fall 728 Seiten. Und du kannst hier auch gerne mal einen Blick ins Buch werfen. Und der Markus Vega, der macht das auch richtig, richtig gut. Ne? Der geht wirklich auch hier wieder auf alle Disziplinen ein. Von den Farben über den Gestaltgesetzen, über die verschiedenen Tools, die du benötigst. Also auch er geht wieder auf alles ein, was du als Grafikdesigner wirklich brauchst. Schau dir einfach mal den Inhalt des Buches an und du wirst vieles wiedererkennen, was auch die Lindsay in ihren Online-Kursen behandelt. Es geht also nur noch hier um die Frage, zum einen, wie gut verstehst du Englisch? Ja, das wäre ja eine Frage. Und zum anderen stellt sich hier noch die Frage, wie lernst du am liebsten? Lernst du lieber aus einem dicken, fetten Wälzer, den man kaum in der Hand halten kann? Oder lernst du lieber online? Auch da hinterlasse ich dir den Link in der Infobox, weil das Buch, kann ich auch mit Fug und Recht behaupten, ist ein richtig gutes Standardwerk zum Thema Grafikdesign. Wenn du entweder aus den Kursen oder aus diesem Standardwerk dein Wissen beziehst, das komplett durcharbeitest und verstanden hast, dann behaupte ich mal, bist du auf einem sehr, sehr guten Weg, ein richtig, richtig guter Grafikdesigner zu werden und zu sein. Denn da hast du schon, ich sag mal, 95% von allem abgedeckt, was du wissen musst, um in dem Beruf erfolgreich zu sein. Und dann kannst du natürlich auch als Freelancer in dem Bereich arbeiten. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen und vor allen Dingen hilft es dir auch bei der Entscheidung, was du jetzt lernen sollst als Grafikdesigner und wie du das Ganze überhaupt hinbekommen sollst. Und wenn dem so ist, dann freue ich mich, wenn du unseren Kanal abonnierst, die kleine Glocke anklickst, damit du benachrichtigt wirst, wann immer wir ein neues Video posten und vergiss nicht, den Like-Button anzuklicken. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.